überrascht, dass Kota so lange durchgehalten hat. Ich glaube, wir alle wollten ihn tot sehen. Der Letzte starb zu schnell. Dixie. Lass echt nach. Wenn diese Rudelköter noch einmal Scheiße labern, fehlen denen beim Aufwachen ein paar Körperteile. Ja, jetzt war's das. Wow. Töten kommt besser als stehlen. Dieser Rausch ist der Wahnsinn. Ach so, ja dann, wenn's der Rausch is, da kann ich net viel mitreden. Ah, okay, da hammer e bissel was. Splittergranaten. Kenne mer da irgendwas mitnehmen? Die Macheten, super. Ich find's halt nur schad, dass mer da jetzt ka Gwandl gefunden haben. Schade. Ich sag einmal, das is der Dickdarm. Da wird's dir warm um den Dickdarm. Haha. Ich glaub, das war's. Ja. Wenn das Rudel schon ständig heucht, dann sollte es auch wenigstens gut darin sein. Mir werden das dann eh im Laufe sehen, bei dem ganzen Scheißdreck da, was mer machen und wie mer's machen. Ich mein, ich hab e Idee und e Vorstellung. Das Beste an einer Maske, dass ich nicht so aussehen muss, als würde mich interessieren, was die Leute sagen. Was ist schlimmer, eine Krawatte oder einen Teddybären zu tragen? Ja, bla bla bla. Dixies Souvenir. Ich hab mich heute wieder mit diesem Jüngermädel angelegt. Anna. Ich bin's leid, dass sie immer gewinnt. Sie zielt besser, reagiert schneller und schlägt sogar härter zu. Tja, nicht mehr lange. Scheiß auf die Regeln, die hol ich mir. Und wenn sie mit dem Gesicht nach unten im Schwanenteich treibt, sehen wir, wer besser ist. Kann's kaum erwarten. Wenn mich diese Rudelpenner nur schief angucken, sind sie tot. Wie bist du hier reingekommen? Ich hab so meine Methoden. Ich bin nur hier, weil Anna Nisha helfen will, den Frieden zwischen den Banden zu wahren. Ich aber nicht unbedingt. Was zum... Das sollte dich ruhig halten, bis ich dich nach Fizztop zurückgebracht hab. Oh, habt ihr das hier für mich aufgenommen? Ihr Unternehmer seid ja echt herzallerliebst. Wow. Hey, Ruth. Sammy ist gerade mit diesem Mädchen namens Dixie zurückgekommen und hat die besten Neuigkeiten aller Zeiten. Sie sagte, sie käme von einem Ort namens Nuka World, an dem wir sicher und geschützt sein werden. Endlich. Ich schwöre bei Ich bin es so leid, mich hier draußen mit Raidern rumzuschlagen, Essen zu finden und einfach nur zu überleben. Wir packen unsere Sachen und verschwinden. Ich wollte dir diese Nachricht hinterlassen. Es ist so unglaublich nett von euch, eine Fremde in eurem Zuhause aufzunehmen. Ah, du kannst dir nicht vorstellen, wie glücklich wir sind, dich getroffen zu haben. Nicht so glücklich wie ich. Ah, Nuka-Cola hängt mir zum Hals raus. Was machst du da? Warte, ich dachte, du wärst hier, um... Kate, lauf weg! Sam, nein! Was hast du getan? Keine Sorge, Schätzchen. Ich würde zwei Verliebte niemals trennen. Nein! Ah, lief doch gut. Was ist das? Ich glaube, dich behalte ich als kleines Andenken. Okay, so kann man's natürlich auch machen. Hier ist in Sachen Handel nicht viel los. Ich spiele mit dem Gedanken, die Zelte abzubrechen und wieder zurück ins Commonwealth zu gehen. Wir haben den Brahmin an so einen verdammten Radskorpion verloren. Und ich glaube, Emmy hat sich was eingefangen. Wir anderen springen uns gegenseitig an die Kehle. Wir sind es leid, rumzureisen und kaum Geschäfte zu machen. Dieser ganze Plan war Mist. Derzeit haben wir kaum genug Einnahmen, um unsere Verluste auszugleichen. Hey, seid ihr der Händler? Ich kenne einen guten Platz in der Nähe. Bringt garantiert was ein. Schaut's euch einfach mal an. Na klar haben wir Knarren, aber Messer sind interessanter. Ich weiß nicht, ob wir einer Fremden mit Maske überhaupt vertrauen sollen. Bist du nicht vielleicht so ein Raider? Ich bin kein Raider. Und ich trag diese Maske nur, weil ich mich irgendwann mal mit nem Yao Guai angelegt hab. Ist eure Entscheidung. Wenn ihr Interesse habt, Nuka World liegt nicht weit entfernt im Norden. Könnt ihr nicht verfehlen. Sagt einfach, Dixie hätte euch geschickt. Dann behandeln sie euch wie Familienmitglieder. Wir besprechen das. Danke, dass du vorbeigeschaut hast. Vielleicht sollten wir uns diesen Nuka World Außenposten anschauen, bevor wir zurückgehen. Könnte ein Versuch wert sein. Ich muss mit den anderen reden. Hoffentlich gibt es diesmal keinen Streit. Und somit liefen sie in eine Todesfalle. Na gut. Gage hat bestimmt was gedreht, wenn jemand wie du jetzt das Sagen hat. Gut. Wie du vielleicht merkst, geht die Performance grad e bissel in den Keller. Ja, wir werden jetzt mal zurückreisen in Richtung Commonwealth. Das ist reine Zeitverschwendung. Um unsern Charakter e bissel auszuräumen und zusammenzuräumen. Und dann werden wir schauen, was wir weitermachen. Ich weiß, er hat zwar gesagt, er will ins Commonwealth zurück, e bissel ausräumen den Charakter, aber jetzt tut er da weiter, gell? Das ist ja sein Taugenichts, der Typ. So. Gut. Und jetzt einmal zurück. Alter, 2,3 Tonnen. Das ist, ja. Das ist recht heftig. Wenn wir jetzt mindestens noch zwei Level-Ups rauszukriegen aus den Allen, dann, was der, frier ich am Besen. Da müssen wir auch noch hin. Karte. Daten, Werkstätte. Ui. Ui. Okay, soweit schaut's eh gut aus. Wir werden wieder nach Sanctuary reisen, da hätten wir e bissel unsere Ruhe. Und ja, wir werden weiterbauen, da brauchst du dir keine Sorgen machen. Jetzt muss ich aber mal zwischenspeichern. Boah. Das war net wenig. Das war nicht wenig. So. Is da noch irgendwas Unflätiges unterwegs? Nö, das könne ma so lassen. Gefällt ma. Wir brauchen mal nur das Winkerl da, weil dann stellen ma nämlich, dann tun ma nämlich das a bissel grader einrichten. So. Sehr gut. Na. So. Dann Ja, gefällt ma aa ganz gut. Wart einmal, was hab ich ma da jetzt gedacht überhaupt? Nix. Schon wieder ein Pfuh-Strata-Tati. Wart einmal. Da hat er wieder en Murks gemacht, da hat er wieder en Murks gemacht. Mensch, ist der Tati halt dämlich. Mensch, ist der Tati halt dämlich. Okay. Wände, da gibt's ja so kleine. Die da. Passen die da net ein, sag? Nö. Ah, so eine ranzige Pitbull-Scheiße. Wurscht. Hoppala. Wir lassen das einfach einmal so. Was wir draus machen, weiß ich noch nicht. Jetzt auf jeden Fall einmal brauchen wir diesen bekloppten Müll hier. So. Boah. Jetzt gehen wir mal die Waffen zlegen. Jetzt muss ich nur aufpassen, was ich jetzt zleg. Minigun brauchen wir? Na. Planke, na. Kann man die verbessern? Mit Klinge. Ui, cool. Wow. Ah, den können wir zerstören. Den halten wir uns, halten wir, halten wir. Nein. Nein. Okay. Wir tan jetzt mal die außergewöhnlichen Dinge, wart einmal. Wo haben wir Rüstungen? Da. Es wird jetzt alles ein bissel dauern, weil ich will nämlich von die Raider-Sachen nix hiemachen. Lederrüstung, Leder, Metall. Ah. Weg. Weg. Muss arbeiten. Keine Zeit zum Reden. Ja, das freut mich für die. Kannst du schleichen, auch wenn's du willst. Entschuldigung. War nur beabsichtigt. So. Harte Arbeit, wie jeden Tag. Immer das Gleiche. Ja, wirklich wahr, heißt immer das Gleiche mit dieser harten Arbeit. Also, ich. Gut, jetzt schauen wir mal, was wir da. Da haben wir die Rudelsachen herinnen. Jetzt schauen wir mal da weiter runter. Das schaut sehr nach Rudel aus. Alles, was jetzt mal Rudel ist, da haben wir da einer. Ja. Ja. Rudel, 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 Rudel. Das ist alles für Hunde. Oh. Okay, das ist der Schas. Das ist a Rudel. Das müssten aber Jünger sein, oder? Ja. Das haben wir grad um. Warte mal. Na? Ach so, das geht so wieder nicht. Okay, müssen wir das so lassen. Okay. Schaut anfangs zwar ein bissel scheiße aus, die Rudelsachen, aber irgendwie hat das was. Genau, das sind jetzt die Jünger. Noch irgendwas für die Jünger? Warte mal. Sehr gut, das gefällt mir. Ich muss mal wieder nach Diamond City. Die größte Stadt, die ich je gesehen habe. Die Stadt, bla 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 bla. Warte mal. Kenne ma jetzt vielleicht die Rüstung do aufmöbeln? Linker Arm, Torso. Ach du Scheiße. Da fehlt uns das linke Bein. So soll's nicht sein. Wurscht, mit die Power-Rüstungsteile jetzt mal da einer. Da hammer ja a paar, was ich gesehen hab. Kenne ma da was kochen? Bestimmt. Boah. Ja, zu einem Friseur müssen ma unbedingt. Ich will unser Dirndl noch a bissl herrichten. Also ich muss sagen, das war jetzt a sehr erfolgreiche Tour die letzten Stunden. Gefällt mir. Sechs Stimpacks noch dazu. Also ich muss ehrlich gestehen, ich bin begeistert. Boah, schau, wie viel Öl, das ma jetzt gewinnen können. Cool. Da hätt ma auch noch so viel zum Verkaufen. Wir werden mal einen Ausflug wagen zur Bruderschaft, glaub ich. Oh. Kenne ma? Na, passt, das hammer auch geschafft. Da müssen wir uns auch noch was einfallen lassen. Ich weiß, ich weiß. Atom-Scooter-Kugel. Hammer auch da einer? Boah. Book Return Token, okay. Na. Ah, die Mila müssen ma aufstellen, gell? Wurscht, stellen ma gleich auf. Oder wenn ma halt im Laufe der nächsten Zeit dazukommen. Zu tun hätt ma eh genug. Den müssen ma uns unbedingt aufhalten. Ah, is a Quest, okay. Ah, das sind Silver Shroud Sachen. Is a Quest, stinkende Unternehmer, Subway Token. Also siehst, die kennt ma aber auch verkaufen. So, aber wir werden dort jetzt a kleine Pause machen. In der nächsten Episode werden wir da weitermachen, wenn's die interessiert. Dann noch schnell a bissl was zusammenrahmen, unseren Charakter wieder herrichten und a bissl was Mod aufmöbeln, aufmotzen und ja, und dann geht's eh weiter. Also dann, danke fürs Zuschauen, bis zum nächsten Mal, wenn's Interesse hast und baba.